My heart aches, and a drowsy numbness pains my sense as though of hemlock I had drunk, or emptied some dull opiate to the drains 1 minute past and lethe wards had sunk. 'Tis not through envy of thy happy lot, but being too happy in thine happiness, that thou, light-winged dryad of the trees, in some melodious plot of beech and green and shadows numberless, singest of summer in full throated ease. Ein Herz tut weh und schläfriges Erlahmen, als hätt ich Gift getrunken, quält mich sehr, betäubte mich ein Trank aus giftigen Samen, mich hüllt Vergessenheit, ich weiß nichts mehr. Doch ist's nicht Neid auf dein so glücklich Los, nur füllt so schwer mit Glück dein Glück mich an, dass du, des Walds beflügelte Dryade, in lieblich kühlem Schoß, im Schatten, den das Buchengrün dir spann, der Freiheit jubeln kannst, der Sommergnade. Oh, for a draught of vintage that hath been cooled a long age in the deep delved earth, tasting of flora and the country green, dance and Provençal song and sunburnt mirth. Oh, for a beaker full of the warm south, full of the true, the blushful hippocrene, with beaded bubbles winking at the brim and purple stained mouth, that I might drink and leave the world unseen, and with thee fade away into the forest dim. O Wein jetzt, jungen Wein, den Erde kühlte, den dunkelkühl ein langes Jahr gereift, der sonnengebräunten Frohsinn tanzen fühlte, und der des Provençalen Lied begreift. O einen Becher warmen Südens jetzt, o Hippokrane, die zum Rande schäumt und gern gut Begeisterung bereitet, mit Lippen rot benetzt, dich will ich trinken, dass ich ungesäumt zum Wald entschweben kann, von dir geleitet. Fade far away, dissolve and quite forget what thou among the leaves hast never known, the weariness, the fever, and the fret, here, where men sit and hear each other groan, where palsy shakes a few sad last grey hairs, where youth grows pale and spectre thin and dies, where but to think is to be full of sorrow, and leaden-eyed despairs, where beauty cannot keep her lustrous eyes, or new love pine at them beyond tomorrow. Entschweben, ganz vergehen und ganz vergessen, was du in deinem Walde nie gekannt, die Menschennot, die Mühen unermessen, das Sorgenfieber, das die Herzen band. Du weißt nicht, wie gelähmtes Alter stöhnt, wie Denken immer nur sich härmen heißt, wie Jugend bleicht und schleicht und siecht und schwindet und wie Verzweiflung höhnt, wo Schönheit, wenn ihr Blick das Leben preist, um Liebe weinen lernt und bald erblindet. Away, away, for I will fly to thee, not charioted by Bacchus and his parts, but on the viewless wings of poesy, though the dull brain perplexes and retards, already with thee tender is the night, and haply the queen moon is on her throne, clustered around by all her starry face. But here there is no light, save what from heaven is with the breezes blown, through verdur's glooms and winding mossy ways. Hinweg, zu dir, doch soll nicht Bacchus wagen, mit Pantherkraft mich ziehen, nein, Poesie soll mich auf unsichtbaren Schwingen tragen, drückt auch dies Hirn noch müde Apathie, schon bin ich bei dir, milde ist die Nacht, und Luna thront mit lächelndem Gesicht und überblickt ihr Sternenvolk voll Gnade, doch hat sie hier nicht Macht, nur manchmal bläst ein Windhauch etwas Licht durch grüne Dämmernis auf moosige Pfade. I cannot see what flowers are at my feet, nor what soft incense hangs upon the boughs, but in embalmed darkness
guess each sweet, wherewith the seasonable month endows the grass, the thicket, and the fruit tree wild, white hawthorn, and the pastoral eglantine, fast fading violets covered up in leaves, and mid-May's eldest child, the coming musk rose, full of dewy wine, the murmurous haunt of flies on summer eves. Ich sehe nicht, was blüht zu meinen Füßen, welch süßer Balsam rings an Zweigen hängt, doch auch im Dunkel ahn ich, was an süßen Duftwelten atmend in die Mainacht dringt. Aus wildem Beeren, Baum und Gras und Strauch, ich atme Weißdornduft und Rosenblühen und Veilchen, die in Blätterbeeten sterben, und Moschusrosen auch, in denen morgens bunte Tropfen glühen und abends Sommerfliegen sich umwerben. Darkling I listen, and for many a time I have been half in love with easeful death, called him soft names in many a mused rhyme, to take into the air my quiet breath. Now more than ever seems it rich to die, to cease upon the midnight with no pain, while thou art pouring forth thy soul abroad in such an ecstasy. Still wouldst thou sing, and I have ears in vain, to thy high Requiem become a sword. Im Dunkel lausche ich, und wie Verlangen mich oft schon fasste nach dem stillen Grab, wie ich dem Tod mich herzlich zu umfangen schon oft in Liedern liebe Namen gab, so scheint mir Sterben jetzt besonders schön, ach schmerzlos mich zu lösen in die Nacht, indes dein Sang in heiligen Ekstasen beschüttet Tal und Höhen und doch mein Herz nicht höher schlagen macht, das nur als Duft noch schwingt in blumigen Rasen. Thou wast not born for death, immortal bird, no hungry generations tread thee down. The voice I hear this passing night was heard in ancient days by emperor and clown, perhaps the selfsame song that found the path through the sad heart of Ruth, when sick for home she stood in tears amid the alien corn, the same that oft times hath charmed magic casements opening on the foam of perilous seas in fairy lands forlorn. Du Vöglein wurdest nicht zum Tod geboren, nein, dich zertritt kein hungerndes Geschlecht. Was diese Nacht mir tönt, sang in die Ohren dem ersten König schon, dem ersten Knecht. Und ist vielleicht derselbe Sang, der tief der Heimwehkranken Ruth zum Herzen klang, als sie in Tränen schritt durch fremde Gassen, derselbe Sang, der tief bezaubernd sich um Märchenschlösser schwang und Feenreiche, die nun längst verlassen. Forlorn, the very word is like a bell to toll me back from thee to my sole self. Adieu. The fancy cannot cheat so well as she's famed to do, deceiving elf. Adieu, adieu, thy plaintive anthem fades past the near meadows, over the still stream, up the hillside, and now 'tis buried deep in the next valley glades. Was it a vision or a waking dream? Fled is that music. Do I wake or sleep? Verlassen, ach, dies Wort ist wie das Klingen trostloser Glocken, das zu mir mich mahnt. Auch Fantasie kann nicht Erlösung bringen, wenn ihr nicht Hoffnung einen Weg gebahnt. Leb wohl, leb wohl. Dein Schmerzgesang entschwebt zum Wiesengrund aus Waldes hohem Dom, ins Tal hinab und schweigt am dunklen Bache. Ward mir ein Traum belebt, betrog die wachen Sinne ein Phantom? Wer sagt mir, ob ich schlafe oder wache?